Herzlich willkommen im weltweit ersten Plus-Energie-Bürohochhaus Made in Austria. Es ist ein Gebäude, das nicht nur von der TU Wien genutzt wird, sondern es war auch ein Forschungsprojekt der TU Wien. Die TU Wien hat über die verschiedensten Fakultäten die verschiedensten Forschungsschwerpunkte und einer von den größten davon ist der Forschungsschwerpunkt Energy and Environment. In diesem Forschungsschwerpunkt ist dieses Projekt entstanden. Der Forschungsschwerpunkt wird über das Forschungszentrum Energie und Umwelt koordiniert und in diesem Forschungsschwerpunkt beschäftigen wir uns mit den Herausforderungen der Zukunft, beschäftigen wir uns mit den ganzen Themen, die damit zu tun haben, wie gewinnen wir unsere Energie, wie gewinnen wir die Energie umweltfreundlich und auch mit gesellschaftlich relevanten Themen. Und besonders wichtig ist uns in diesem Forschungszentrum ein systemtechnischer, interdisziplinärer Ansatz. Auch Vernetzung ist ein ganz wichtiges Thema und gerade die zwei letzten Punkte sind zwei Dinge, ohne die dieses Gebäude nicht hätte gebaut werden können. Also man muss gemeinsam, interdisziplinär, simultan zusammenarbeiten. Das ist ein ganz wichtiger Punkt. Vor nicht allzu langer Zeit hat das Gebäude noch so ausgesehen. Es war damals das sogenannte Chemiehochhaus. Es wurde vorrangig mit Labors genutzt, es hatte eine Höhe von 55 Metern und eine Nutzfläche von ca. 8000 Quadratmetern. Mittlerweile wurde das Gebäude saniert und wir haben jetzt eigentlich fast nur noch ein Bürogebäude mit teilweise universitärer Nutzung. Also wir haben in einigen Stockwerken noch ein paar universitäre Säle und zusätzlich noch eine Bibliothek und den Veranstaltungssaal hier ganz herum. Was ist denn für uns die Definition eines Plus-Energie-Bürohauses oder generell eines Plus-Energie-Gebäudes? Ein Plus-Energie-Gebäude ist für uns ein Gebäude, das über das Jahr gesehen mehr Energie gewinnt, als es verbraucht. Das muss nicht für jeden Moment während dem Jahr gelten, aber über das Jahr gesehen, bilanziell, muss das stimmen. Also zum Beispiel im Winter gewinnen wir weniger Energie, als wir verbrauchen. Dafür müssen wir im Sommer einen Überschuss erwirtschaften, um das Defizit vom Winter abzudecken. Selbes Prinzip gibt es natürlich auch untertags. Dieses Gebäude ist nicht autark, es ist lediglich ein Plus-Energie-Gebäude, das über das Jahr gesehen halt eben mehr Energie gewinnt, als es verbraucht. Der erste Schritt, wenn man ein Plus-Energie-Gebäude errichten möchte, ist es natürlich, Energiequellen zu finden und anzuzapfen. Die Hauptenergiequelle, die wir in diesem Gebäude nutzen, ist, so wie einige von Ihnen das wahrscheinlich schon gesehen haben, als Sie hier hereingekommen sind, eine Photovoltaikanlage. Unsere Photovoltaikanlage besteht aus mehreren Komponenten. Am Dach haben wir eine Photovoltaikanlage mit ungefähr 100 Kilowatt Peak. In der Südwestfassade haben wir eine Photovoltaikanlage, also haben wir Photovoltaikelemente im Parapetbereich zwischen den Fensterbändern. Die Südostfassade, die ist fast vollständig mit Photovoltaik bedeckt, sogar das Stiegenhaus, eben allerdings nur mit semi-transparent. Und in Summe macht die gesamte Fassade eine Leistung von ca. 230 Kilowatt Peak aus. Das macht sie zu Österreichs größter gebäudeintegrierter Photovoltaikanlage. Das ist jetzt unsere Hauptenergiequelle. Um das Ganze ein bisschen übersichtlicher darzustellen, haben wir jetzt diese Grafik. Neben der Photovoltaik haben wir auch andere Energiequellen, nämlich zur Gewinnung von elektrischer Energie haben wir auch die Energiegewinnung unserer Aufzüge. Falls das in Summe nicht ausreicht, um den Bedarf zu decken, beziehen wir den zusätzlich benötigten Stromverbrauch, Strom aus dem elektrischen Netz. Falls wir mal einen Überschuss erwirtschaften, transferieren wir den zu den benachbarten TU-Gebäuden hier am Areal. Also wir speisen nicht zurück ins elektrische Netz, sondern wir verbrauchen es direkt vor Ort. Das macht das Thema sehr wirtschaftlich. Bei der Wärme beziehen wir in erster Linie die Wärme aus unserer Energierückgewinnung von der Serverabwärme. Also wir haben im Keller einen großen Serverraum, der wird mit wissenschaftlichen Computern genutzt und die Abwärme, die normalerweise einfach weggeworfen wird, wird in unserem Fall genutzt zum Heizen in den Wintermonaten. Und falls das einmal nicht ausreicht, haben wir immer noch unseren Fernwärmeanschluss ans Wiener Fernwärmenetz. Unsere Kälte, die beziehen wir aus der Umgebung. Weil die Serverabwärme, die müssen wir ja eigentlich in den Sommermonaten natürlich auch irgendwie wegbekommen. Und dafür brauchen wir eine Kälte. Die Serverabwärme bekommen wir weg über Free Cooling, also wir haben Hybrid-Kühltürme und die nutzen wir zum Free Cooling, wenn es draußen kalt genug ist. Wenn es draußen nicht kalt genug ist, haben wir eine hocheffiziente Kältemaschine, die Sie dann später bei der Füllung unten im Keller sehen werden. Jetzt haben wir so ein tolles System, Hybrid-Kühltürme mit einer hocheffizienten Kältemaschine.
natürlich nutzen wir es nicht nur zum Kühlen unserer Server, sondern auch zum Kühlen des Gebäudes. Also wie Sie es heute mitbekommen, wir werden heute gekühlt. Zusätzlich zur Kühlung des Gebäudes haben wir allerdings auch ein sogenanntes Nachtlüftungssystem. Das ist quasi eine Kühlung umsonst. Das ist fast genau das gleiche, wie wenn Sie in der Nacht das Fenster öffnen und die kühle Nachtluft durchs Gebäude strömen lassen. Das passiert halt eben bei uns automatisch. Das ist jetzt der erste Schritt, wenn Sie ein Plus-Energie-Gebäude errichten wollen. Der zweite Schritt ist, die Energieeffizienz zu steigern. Damit Sie das tun können, müssen Sie die folgenden Maßnahmen umsetzen. Sie müssen einerseits die Wärmeverluste und Einträge reduzieren. Also das ist ganz klassisch, dämmen, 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 luftdichte Gebäudehülle, die ganzen Lüftungsverluste so weiter möglich reduzieren. All das ist da drin. Es ist vor allem interne Lastenreduzierung. Alles, was im Gebäude an Energie verbraucht wird, jeglicher Verbraucher im Gebäude, der muss so energieeffizient wie möglich sein. Und er soll nur dann eingeschalten werden, wenn er wirklich benötigt wird. Optimalerweise schaltet er sich von selbst automatisch aus. Das ist ein ganz wichtiger Punkt, der bei diesem Konzept essentiell war. Natürlich brauchen wir auch intelligente Technik. Also das ganze Gebäude an sich passiv funktioniert nicht. Wir brauchen natürlich auch eine gewisse Intelligenz. Wir haben über das ganze Gebäude und auch in den Räumen selbst so intelligente Technik verbaut, dass das Gebäude selbstständig versucht, in den Zustand zu kommen, in dem es die wenigste Energie verbraucht. Und last but not least, wir haben einen Monitoring- und Optimierungsprozess implementiert. Also einfach nur den Schlüssel übergeben und dann noch sagen, okay, das Gebäude funktioniert. Wir schauen uns jetzt nichts mehr im Detail an. Nein, so machen wir das nicht. Wir schauen uns das Gebäude jetzt über 3 Jahre im Detail an und versuchen daraus zu lernen, Fehler zu korrigieren und das zu optimieren. Wozu führt uns jetzt das Ganze? Hier sehen Sie den Energieverbrauch eines typischen Büroneubaus, aufgeteilt in 2 Gruppen, in die Gruppe Gebäude und in die Gruppe Nutzung. Das ist übrigens der Primärenergiebedarf, nicht der Neubau. Wir haben es geschafft, durch die Optimierung von sage und schreibe 9300 Komponenten den Energieverbrauch auf ein Achtel zu reduzieren. Das ist klein genug, um ihn abzudecken mit der Energiegewinnung von unserer Photovoltaikanlage und teilweise auch vom Aufzug und der Serverabwärme. Und die wirkliche Besonderheit bei diesem Gebäude ist, klassischerweise muss man bei einem Plus-Energie-Gebäude eigentlich nur den Gebäudeteil abdecken. Hier decken auch den Nutzungsteil ab. Der Nutzungsteil, das ist jener Teil, wo die Computer drin sind, wo die Server drin sind, wo die Kaffeemaschine drin ist. Also eigentlich hätten wir den Titel Plus-Energiegebäude verdient. Jetzt sind wir schon auf meiner letzten Folie angelangt. Nochmal eine kurze Zusammenfassung von den ganzen Inhalten. Wie errichtet man ein Plus-Plus-Energiebüro-Hochhaus? Erster Punkt, Nutzung lokaler erneuerbarer Ressourcen. In unserem Fall war es die Sonne und die Umgebung. Und wir haben auch ein bisschen über den Tellerrand geschaut. Wir haben den Aufzug und die Serverabwärme als Energiequelle identifiziert und angezapft. Zweitens, ganz wichtig, Steigerung der Energieeffizienz. Sie müssen das Gebäude so gut wie möglich dämmen. Sie müssen den heizwärmen- und Energiebedarf so weit wie möglich senken. Sie müssen den Energiebedarf generell senken. Das bedeutet manchmal Erbsen zählen. Und Sie müssen, das habe ich jetzt vorhin nicht vernünftig erwähnt, Sie müssen die Nutzerinnen mit ins Boot holen. Weil nur gemeinsam mit ihnen geht es. Nur gemeinsam mit ihnen können Sie die internen Lasten reduzieren. Und last but not least, wie eingangs erwähnt, es ist extrem wichtig, dass das Ganze zusammenspielt. Man muss besser zusammenarbeiten. Es erfordert eine intensivere Zusammenarbeit bei den Ausführenden, bei den Planern in jedem Prozess der Entstehung eines Projektes. Abschließend noch kurz einmal eine Auflistung von den ganzen involvierten Partnern und auch von unseren Förderern und Geldgebern. Herzlichen Dank für die Aufmerksamkeit. Ich freue mich dann schon später auf die Führung.